Musik Feiern wir auf Mallorca Party wie am Ballermann. Und das mitten im Schwarzwald im beschaulichen Forenbühl. Einmal im Jahr wird der sonst ruhige und beschauliche Ort zum Schauplatz des Schellenmarkts. Der gehört zu den ältesten Bräuchen der Region. Urkundlich nachgewiesen im Jahr 1548, lange bevor die Passhöhe Forenbühl überhaupt besiedelt war. Und inzwischen wird viertägig und ausschweifend gefeiert. Am Samstag erwartete das partyhungrige Völkchen dort hohen Besuch. Niemand geringerer als der selbsternannte König von Mallorca war im Festzeit zu Gast und heizte den Schwarzwäldern mit den Ballermann-Hymnen so richtig ein. Aber nicht nur er sorgte für heiße Stimmung, sondern auch seine beiden Begleiterinnen. Musik Im Gepäck hatte er alle altbekannten Party-Hits, die er mit seinem smarten Lächeln präsentierte. Musik Deutschland braucht Jürgen Drews, hat der Ein-Bett-im-Kornfeld-Sänger auf seiner Internetseite selbst schon festgestellt. Und genau aus diesem Grund hat er auch die Discos der spanischen Sonneninsel mit dem Festzelt auf den Schwarzwaldhöhlen getauscht. Musik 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 Musik